Hallo und herzlich willkommen, liebe Affenfans, zu einem neuen Video auf Affengott Humbala. Heute spiele ich die Vollversion von Splatoon 3. Ich habe jetzt das Tutorial bis jetzt mal durchgespielt, anschauen müsst. Ja, ich würde sagen, ich starte gleich mal meine erste Runde. So bin ich schon mal in der ersten Runde. Habe ja damals schon Splatoon 1 gespielt, das heißt, ich weiß jetzt, wie dieser Modus hier noch funktioniert. Die Splatfest 3 Demo habe ich ja auch gespielt. Gerne anschauen über das I oben rechts. In diesem Modus hier Revierkampf geht es einfach darum, einzufärben. Auch mal hier schön den Bild zu machen. Das ist auch schon ein Gegner. Ich glaube, diese Fähigkeit hier ist wie ein Schutzschild. Oben. So gut. Am besten sollte man auch immer hier den Anfang auch einfärben, weil das sind auch wichtige Punkte zum Schluss, die dann meistens immer vergessen gehen. 400 Punkte. Ich habe jetzt auch hier nur Standardwaffen, die es am Anfang gibt. Es gibt, glaube ich, jetzt hier am Anfang 50 Waffen zum Kaufen. Das werden nach und nach mit Updates freigeschaltet. Ja, auch da oben steht ein Gegner. Wenn man gegnerische Tinte läuft, bekommt man auch etwas Schaden, aber nur durch die gegnerische Tinte an sich kann man nicht sterben. Erst wenn der eine effektiv. Dadurch geprüft, dass er mich seine Fähigkeit nicht getroffen hat. Hier gestorben. Der auch, das ist echt schlecht drauf. Das ist meine erste Runde. Seit langem. Oder erwartet. Setzt meine Fähigkeit ein und sie hat irgendwie nicht richtig gewirkt. Es gibt ja auch einen Story-Modus, auch einen Play zum Story-Modus. Keine Ahnung, wie lange der Story-Modus gibt. Ich weiß nur, dass er auf die vorherigen Teile aufbaut, also auf die 2. Und mehr seht ihr dann im Story Let's Play. So, ich habe gerade mein ersten Skill gemacht und tot. Aber ja, ich sehe, wir werden es wahrscheinlich verlieren. Und ich mir gleich aus gemacht habe. Einfärben. Ja, ich denke, vielleicht gewinnen wir es noch. Oh, es gibt bestimmt. Boah, das könnte vielleicht sogar reichen. Weil man sieht oben an den stehen, nachdem wie groß die sind, ob man in Führung liegt oder nicht. Ich habe meine allererste Runde gleich mal verloren. Ich würde sagen, wir sind es gleich in der nächsten Runde wieder. Ich sehe es auch gleich, dass ich mir gerade noch einen Namen geben kann. Ich würde sagen, ich wandle ja. Jetzt auch hier nichts im Kampf, das ist eine andere Map. Kampf zu. Ob jetzt auch jemand. Ich weiß auch, dass. Ich glaube, es hat sich ein bisschen verändert. Also vom Bau. Nach wieder viel werden für. Das sind gerade 2. Dose gehabt. Gut, der hat auch gerade einen Dual-Part, weil er eine viel Reichweite Standard gehabt. Ich weiß auch, dass hier Waffen mit diesen gekauft werden, so Spawns. Leute, die es dabei hatten.
haben ja einfach mal so 3 Coupons. Das ist so, wenn man Level, meine Waffen auf einem Level nur ein Coupon geben. Wenn man Level auf einem höheren Level kaufen, dann 3 Coupons. Die eben das 3 hat, auch 3 Coupons und könnten sich daher tolle Waffen kaufen für den Anfang. Man kann auch hier herumspielen. Auch. Das da kann man es spielen. Jetzt aber jetzt halt mal nicht mache, dass hier eben noch viel am Anfang zum Einfärben hat. Es fällt auch hier der Wasserspiegel, das war in 1 auch so. Dann wird hier noch Flächen frei, die man möglichst hier noch einfärben sollte. Alles eingefärbt. Hier meine Fähigkeit. Aber jetzt wurde der Umschub getötet. Hier sind gerade 2. Ich muss mich auch wieder ein bisschen an diese Steuerung gewöhnen. Das eine Bewegungssteuerung ist, wo ich jetzt hier eingestellt habe. Ich kann mit Joystick. Aber das könnten wir jetzt gewinnen. Jetzt hier nicht noch komplett verlieren. Ja, gerade für Karte geht. Wenn wir jetzt nicht aufpassen und verlieren. Ah, der hat jetzt einen Blaster, das ist eine One-Hit-Waffe auf einem Nahkampf. Obwohl eigentlich Fanblaster. Aber das verlieren wir schon. Ah, und das war jetzt ein Nahblast. Auch eine Nahkampf von Hitwaffe. Das sind wieder verloren gegangen. Was ich jetzt aber vorher nicht gezeigt habe, sieht immer noch, welche Medaillen man bekommen hat. Kommt. Nach dieses oder Niederlagenbildschirm. Laden würde. Man sieht jetzt zum Beispiel, ich habe 3 Medaillen gewonnen, eigentlich alle, was es glaube ich gibt in diesem Match. Und ich habe jetzt auch gleich ein Level aufgestiegen, weswegen ich jetzt eigentlich dann gleich auch eine Waffe kaufen sollte. Oh, jetzt gibt es Arti-Cards, das ist genau diese Karten, die ich vorher angesprochen habe. Ich würde sagen, ich gehe jetzt mal den Waffenshop. Bin ich jetzt hier im Waffenshop angekommen und über das Projekt hierher gesprungen, man könnte aber auch über die Lobby dahin gelangen. Ich würde sagen, ich kaufe mir jetzt gleich mal eine Waffe mit meinen Bonds. Aber auch immer ziemlich nervig, dass hier immer so viel Erklärung kommt. Nämlich jede Waffe immer einzeln noch erklärt. Ich würde sagen, ich kaufe mir mal hier wirklich absolut Standard Waffe Wechsrolle. Das war mal mit dieser kleinen Einführungsfolge. Danke mich fürs Zuschauen, abonnieren und liken nicht vergessen.